Die verbündeten Truppen. Do vorn. Sehen euch an. Unterwegs, Captain. In Position. Was is der? Wo is er? Mein, der Schluck. Der do hinten. Bin unterwegs. Peter Braun, leg mich nicht an. Vierer do. Bitte, komm, is er nicht. In Position. Ich gebe Deckung. Bin unterwegs. Braun! Du Depp! Vierer do! Ich bin hier. Ich gebe Deckung. Verstanden. In Position. Ja, ich mag behaupten, das hab ich in schlechter Erinnerung. In Position, in Bereitschaft. Feuerschutz, Roger. Mona, Decker. Feuerschutz, Roger. Die verbündeten Truppen. Soll ich do rumsausen, oder wie? Der rennt sau durch. Dem Gebäude. Ach so. Das is das andere Gebäude, oder wie? Wo ich den einen Deppen gerettet hab, kann das sein? Wir halten nicht lange durch. Fürst, rund um die Plaza del Ángel gibt es massive Rebellenbewegungen. Es wird dort sicher ganz schnell richtig heiß. Es geht um Ihr Leben, Soldaten. Eliminieren Sie alle Rebelleneinheiten. Die verbündeten Truppen. Sie rennen in Ihr Verderben. Dann los, Sie Einfaltspinnen. Gegner entdeckt. Kontakt. Schon unterwegs. In Position. So, er ballert ganz munter. Kommt der nicht mehr, oder wie? Das is alles. Da unten springen noch zwei umeinander. Ich glaub, mehr darf ich nicht erwarten. Kommt von allen Seiten. Oh. Wart einmal. Wie schaut's denn aus da? Da parkt der Helikopter. Mittendrin haben wir ein MG-Nest. Der Rest war ein Hamperer. Ja, Mann. Verabschiedet. Die blauhäutigen Grüßen. Bin unterwegs. So, der is aa fort. Dann hätt ma noch einer unten, oder? Und dann drum. Dort der Nokia Tower. Den reiß ich später ab. In Position. In Bereitschaft. Der MG-Schütze. Do is einer. Mittendrin. Brudder, war nix. Bewegung! Bewegung! Scheiße. Ja, mir sagen, die haben Raketen oder so. Runter! Dieser Depp, wo is er? Das war er. CR17 suchen hat. Ja, pass auf, MG-Schütze. Do gleich mitgewandert. Und ich glaub, da bin ich damals relativ oft gescheitert. Scheiße. Mann, ich bin im Arsch. Komm, gib mir her. Noch lebe ich. Ein bisschen. Was is denn da? Ja, der Depp da drin. Bin unterwegs. Kirkland, Ablenkung. Ich nagel den runner. Aber hurtig. Feindlicher Beschuss! Deckung! Captain, ich bin getroffen! Deck das. Geht immer. In Position. Aber den Schützen hab ich immer noch. Und der dürft, wo sitzt denn der? Da drin, oder? Da die Song. Unterwegs, Captain. Bin unterwegs. Granaten hab ich, 10 Stück. Probier's mal. Auf gut Glück. Ja gut, noch nicht ganz. Granate! Granate! Scheiße! Lieber Gott. Captain, stehen unter Feindbeschuss! Das war der Kiosk. Den hab ich schon mitgerissen. Is er fort? Schaut so aus, gell? Immerhin. Unterwegs. Brown, außi da. In Bewegung. In Position. In Bereitschaft. Ich bin hier. Bitte, wer ist hier? Befürchte, da kommt noch was. Irgendwas Schlimmes. Bin unterwegs. Position. Wie schaut's denn aus, wer geht nochmal? Freiwillige vor? Keiner, gell? Typisch. Muss ich gehen. Aber ich such mal gescheite Treffer, dann haut mir halt die Latschen. Im wahrsten Sinne. Gegner entdeckt. Angriff bestätigt. Oh, was ist los? Die Rückkehr des Bugs. Scheiße, trifft die gut. Komm, ich seh nix mehr. Schieß rüber. Ziel eliminiert. Pass auf. Der Bug steht da irgendwo. Die dumme Sau. Pass auf, die zwei Deppen sind fort. Immerhin. Verstanden. Ja, klein Dummer da. Verstärkung. In Position. Bin unterwegs. Geh mit um. Bin unterwegs. Das ist mal Carlos. Bist du daheim? In Position, in Bereitschaft. Deine Rotzbuam. Aha. Der Bug hat ihn verroten. Immerhin. Seh ich noch mehr, oder wie? Schon unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. Bin unterwegs. Kirkland, rein da. In Position. In Bereitschaft. In Position. Kontakt. Ziel gesichtet. Er sieht schon, haarig. Bin unterwegs. Wo ist der Bug? Könnt ich nochmal brauchen. Ich bin hier. Schon unterwegs. Der Dr. Brown, der Blödmann, wird gleich da sein. In Position. Unterwegs, Captain. En posición. Aha, seht das? Dreh durch. Lade nach. Feindlicher Beschuss! Deckung! Er ist am Boden, Captain. Bumm. Ich bin eh gleich tot. Hat das nicht so schön. Bin unterwegs. So, der Dr. Brown. Wo liegt er? Also, das war er. Der Yoga-Spezialist. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Komischer, ne, da hinten. Ich bin hier. Was sagt, dann hammer's, oder wie? In Position. Ja, zumindest gespeichert. That's a kill. He's dead. Outstanding, people. Good job. Bin unterwegs. Captain, Black Hawk 6 steht bereit, um Sie aufzunehmen. Sie kommen nach Hause, Soldat. Gebiet verlassen. Das is alles. Mehr nit. Kein Bossfight. In Position. Der, oder wie? Hey, ich mein, sie überrennen mich noch. Na gut, Mona. Aus do. Ich weiß ja gar nicht, ob ich diesen Carlos erwischt. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Pass auf, Kirkland, Allen, da sind wir. Direkt da hinten. Da, der Allen. Nee, der ist schon da. Ich wollte Sie nur zu der Leistung da draußen beglückwünschen, Captain Mitchell, und ich habe etwas, das Sie interessieren wird. Ontiveros wurde bei seinem Versuch, Nersar zu verhindern, von einflussreichen Leuten in den USA unterstützt. Ich übertrage ein paar Videobilder. Warten Sie. Wurde uns mitgeteilt, dass der US-General a. D. James Monroe vor ein paar Minuten wegen seiner Verwicklung in den mexikanischen Staatsstreich verhaftet wurde. Das erklärt, warum Carlos in der Lage war, in den NORAD-Computer einzudringen. Er hatte Hilfe von innen. Exakt. General Monroe war gegen jegliches Sicherheitsabkommen mit Kanada und Mexiko und tat alles in seiner Macht Stehende, um es zu verhindern. Ich verstehe immer noch nicht, warum. Er dachte, der beste Weg, Neshsa zu kompromittieren, sei es, die mexikanische Regierung zu stürzen und General Ontiveros an die Macht zu bringen. Selbst um den Preis, Russen und Chinesen zu düpieren und die Welt an den Rand der Vernichtung zu bringen. Und der Plan hat fast funktioniert.